Nein! Warum war grad so schön weit? Genau, wieder schön groß. Aber jetzt nicht. Komm her. Na! Geh weg! Tschüssi! Jawohl! Wieder geschafft! Ist ja geil! Welt 2 komplett! Ach, die Musik ist toll! Welt 3! München! Diesmal eine Nacht! Wir müssen da jetzt langsam! Hä? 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 Woa! Ach, die Musik! Erlös! Nein! Ach, das war grad so schön! Der ist immer wieder klein! Oh Gott, ey! Was ist das denn? Der sch- genau! Oh, schön, wieder groß! So, gefällt mir das! Ich kann grad sagen, wo ist ein... Bleibt nicht hier! Ah! Nein! Schlimm! Was? Ach so! Ah! Das ist viel, ey! Äh! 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 Die ist mir morgens nicht... Oh, da kommt ja noch so'n Vieh! Ja! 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 Ach, Mann! Dass die immer so langsam laufen! Ja! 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 Ob ich es jemals schaffe, da hochzukommen? Wie weit denn noch? Wie viel Level gibt es denn da überhaupt? Oh. Sternschnuppen. Tschüssi. Ach, die Münzen. Hab ich geliebt. Ich weiß gar nicht, war irgendwie was mit den Sternschnuppen? Ey, hol nicht ab. Och man, jetzt ist es weg. Ne, passiert nichts. Danke. Danke. Alrighty. Oh, toll. Müssen wir doch da hochgehen. Nein. Ich bin ja mal gespannt, wie viel Levels da jetzt noch gibt. Komm zurück. Ach, geschafft. Na, zum Glück, sie waren mal beim Checkpoint. Das war nicht komplett vom Voranfang. Ha, ha. Ich finde die Sternschnuppen so toll. Na, komm schon zurück. Hehe. Oh, nicht duschen wieder. Ah. Das ist doof, wenn der nicht so hoch springt. Wow. Oh. Oh Gott. Ah, wir haben es noch zum Geschäft. Hihi. Das war wohl nix. Ah. Scheiße. Scheiße. Das ist schmied er. Ich nehme jetzt die Münzen nicht mit. Nimm vielleicht nicht alle. Die Münzen lenken bloß ab. Boah, ich denke, jedes Mal, die Sternschnuppen tun uns was. Obwohl es eigentlich nicht so ist. Och, Schweingart. Na. Mist. Ach, das ist immer schön. So weit. Herrlich. Hä? Wo kommt denn das jetzt her? Das habe ich jetzt gar nicht gesehen. Geht's da rein? Naja. Schade. Irgendwie sehen die aber auch aus wie Kullideckel. Genau. Verschwinde. Ey. Schmeiß mal hier nicht rum. Oh, die Viecher. Das komischen... Dinger. Das komischen Blumen. Was weiß ich, was das ist. Nein. Ja. Scheiß. Verschwinde. Hau ab. Ah. Mist. Game over. Boah. Komm, fall runter. Aua. Na gut, wir haben ja noch Leben. So, fahr runter. Boah, den letzten weiß ich nicht immer. Aber warum kommen die komischen Dinger immer so schnell raus? Mensch, wo pissen? Boah! Ich hasse es, wenn die Steine da runterfallen. Ist mir jetzt egal. Eigentlich nicht. Aber jetzt müssen wir es schaffen. Wow, das war knapp. Eh, stand doch da drauf. Oh, man. Hä? Oh, man. Eine Schüler game over. Oh. Aber. Ich wollte gerade sagen, aber jetzt. Aber jetzt. Warum? Geht das jetzt nicht? Ah. Ah. Wie früh heute die Macken. Hat er das schon immer so? Oh. Oh. Also langsam müssen wir es mal hinkriegen, ja. Ey, das ist doch nicht mehr normal. Ah. Ne. Gibt's doch nicht. Gibt's doch nicht. So, das haben wir jetzt. Ah, komm. Frei runter. Ver-pisst euch. Was hast du dir so wohl gedacht? Die ist monnisch. Oh, man. Ich hasse Essence. Wenn wir klein sind. Und. Ich würde lieber groß sein. Können wir jetzt schnell zurück. Komm hoch. Ne, das gibt's doch nicht. Das Ding macht es doch mit Absicht. Das Ding macht es doch mit Absicht. Jetzt. Nein. Oh.